Hier kommt meine Nighttime Routine. Zuallererst reinige ich immer mit einem Mousse oder mit einem Reinigungsöl. Ich wechsle da immer ab. Und zum Abschluss, wie ihr hier seht, mit einem Toner, immer ohne Alkohol, da ich sehr empfindliche und auch trockene Haut habe. Unsere Toner kannst du sogar um die Augenpartie verwenden, um noch Wimpernreste zu entfernen. Und ach, es kommt immer wieder noch was runter. Dann checke ich meine Haut. Wie geht es ihr gerade? Was braucht sie? Braucht sie Peptide, Hyaluron? Hyaluron im Sommer und das ganze Jahr über immer sehr gut. Hyaluronsäure wird in deinem Körper selber gebaut, aber je älter man wird, lässt das etwas nach. Deswegen immer wieder die Tanks auffüllen. Dann nehme ich gerne aktuell Rose. Rosenseren, Rosenöle, alles was mit Rose zu tun hat, ist sehr beruhigend für eine Haut, die gerade ein bisschen gestresst ist durch das Wetter. Mit Seren gehe ich großzügig um und tue sie auch nah an die Augenpartie und meine Haut trinkt und trinkt. So, jetzt kommen wir zur Augencreme. Ich weiß nicht, wie es bei euch ist, aber ich liebe Augencreme. Ich könnte drin baden und ich gebe sie auch auf die Oberlippe, denn meine Haut braucht es. Je älter du wirst, wird deine Haut ja immer dünner und brauchst auch ein bisschen reichhaltigere Pflege. Hier in dieser Augencreme ist übrigens Vitamin C drin. Vitamin C sowieso im Sommer auch möglich zu verwenden, solltest aber unbedingt sowieso einen Lichtschutzfaktor verwenden. Und auf die Oberlider übrigens streiche ich nur so den Rest von der Augencreme. Die brauchen nicht so viel. So, und jetzt kommt The Big Baby. Das ist eine Creme, die einen besonderen Wirkstoff drin hat, von einer Pflanze, die deine Haut wie eine Perle aussehen lässt. Ganz viele Vitamine, essentielle Fettsäuren, alles was mit natürlichen Ceramiden auch nochmal die Hautbarriere stärkt. Und nicht erschrecken, ich sehe jetzt gleich ganz weiß aus, aber das geht gleich weg, keine Sorge. Die trage ich großzügig auf, sanft einmassieren und das ist ein Ritual, da komme ich richtig runter. Bereite mich auf die Nacht vor, also sage ich Good Night. Der letzte Tropfen kommt auf die Hände und passt auf euch auf. Sleep tight.